Ich hatte gestern wieder mein Spielzeug mit. Wo ist das? Ich hatte ja hier so ein Ding. Ne? Großer Tipp, damit habe ich aufgehört, Fingernägel zu kauen. Ich habe 25 Jahre an meinen Nägeln gekaut. Jetzt habe ich mir so verschiedene Fidget Cubes und Spinner und so ein Hast du auch welche aus bestellt. Metall? Ja, klar. Die sind richtig geil. Ey, Digga, ich habe mit einem Typen geschrieben, der hat so ein Teil gehabt, das kostet zwischen 300 und 1000 Euro, wird nur über den Facebook Marketplace verkauft. Das fräst so ein Typ aus London. Das musst du halt wegen Brexit extra importieren mit Zoll und so ein Scheiß.